Tommy, wie schaut's denn do aus? Wollt denn dieser Konrad hier mache? Da is er. Ich bin gekommen, dir die Magie zurückzugeben. Hör auf, mich zu verspotten. Sonst wird es dir schlechter gehen. Hier, nimm schon, du Spinner. Wahrhaftig. Es fühlt sich an wie damals. Gelobt seiest du, Innos. Du hast mich nicht verlassen. Dank dir, Fremder. Rufe nach mir und ich werde an deiner Seite kämpfen. Treles ist befreit. Deine Aufgabe hier ist erfüllt. Doch der Kampf gegen das Übel ist noch nicht vorbei. Verfüge über mich. Ich werde an deiner Seite kämpfen, Befreier. Befreier. So, schau her, her damit. Die brauchen die nimmer. Diese miesen Orkschweine. Treles ist erledigt. Wag ist tot. Gute Sache. Nur schade, dass der Kampf um Treles schon vorbei ist. Quest abgebrochen. Ja gut. Ein Waffenbündel. Komm jetzt, glaab ich. Geh heim. Die Orks sin fort. Ich schau mal da rein. Ja gut, lauter Klump, gell? So wie immer halt. Ein Trinkhorn. Ja gut, die Schatzkammer muss ich nimmer ausrauben. Die is schon leer, gell? Da war ich e bissel schneller. Sag's mal, Burm, habt ihr ein Bett für mich? Net, gell? Kein Bett, ja gut. Dann gehen ma weiter. Und zwar du jetzt, Moment. Die Burg von Faring. Ja, hab ich die auch noch net befreit. Die sieben alten Ringe der Alchemisten. Da brauch ich die noch. Hauptmission. Es ist keine Hauptmission, oder? Vielleicht sollte ich mal zu diesen Rohbau schauen, oder? Moment, ich werd mal speichern. Ich schau mal schnell um. Der Rohbau, wo war der? Das war er. Okay, Abri Kadabri. Servus, Burm. Eine Garde, geh mal weg da. Bin ich dran. Ich habe die Artefakte Adanos gefunden. Ich wusste, dass du es schaffen wirst. Jetzt nimm mein Zepter und mache dich zum erwählten Innos. Gehe zum Kloster des Feuers und empfange Innos göttliche Macht. Was? Neue Quest für Innos. Für Innos und für mich, gell? Und grad für mich. Jetzt könnt ich ja eigentlich noch, Moment, bissel Krempel verkaufen. Keldron, wie schaut denn aus? Zeig mir deine Ware. Schau her mal. Der hat schon den ganzen Krempel von mir. Was is außer damit? Paladin-Schwert. Ja gut, das brauch ich nimmer. Ich hab da ein neues. Ein Giftpfeil, den behalte ich mal. Klingenbolzen, den brauchen wir nicht. Ich glaube, ich will das gar nicht Was hat der Gold? Über 200.000. Da bist du narrisch. Wo hat denn der die ganze Kohle her? Eine Barbarenstreitaxt. Weg damit. Und es kommt noch schlimmer. Jetzt krieg ich gleich mal über 121.000. Respekt. Ein Paladin-Schild. Den kann er haben. Damit kann er sich den Arsch wischen. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ein Helm. Den schenk ich dir. Moment. Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Alles, was wir doppelt haben. Was kann denn schon groß passieren? Weg das. Sagt's mal, habt ihr vielleicht Erz oder so? Zeig mir deine Ware. Ich kann was vertragen. Und es kommt noch schlimmer. Der verkauft keiner, gell? Dieses scheiß Erz. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ja, warte mal, Goldpokale. Als wenn das so einfach wäre. Schatullen hab ich. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Eine goldene Halskette. Die kann er haben. Egal sein. Ein Schlegel. Da schau her. Was kann denn schon groß passieren? Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Das ist die ganze Beute aus den anderen Gräbern, gell? Das hat uns gerade noch gefehlt. Was kann denn schon groß passieren? Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Ein Trinkhorn. Na gut, das langt schon mal. Einige Dinge werden sich niemals ändern. Jetzt kommen wir langsam auf 300.000 so, gell? Das ist schon einiges. Ich tät mal sagen, Moment. Dann fliegen wir halt. Ja, warte mal. Wo war denn eigentlich dieser Lee, ha? Der ist da rumgeflogen. Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Wo ist der? Das, meine ich, war doch eine Aufgabe, oder? Ich glaube, ich will das gar nicht hören. Klar. Warum nicht? Ich weiß nicht, ob du damit recht hast. Die Ruinenfelder von El Shedim. Die kannst du vergessen. Du solltest meinen Rat annehmen. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Du solltest meinen Rat annehmen. Das hat uns gerade noch gefehlt. Kann dir doch egal sein. Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Ah, der möchte einen Stein. Wo ist der? Du solltest meinen Rat annehmen. Aidan. Was kann denn schon groß passieren? Das heißt, wir fliegen mal da um, oder? Als wenn das so einfach Im Kloster. Ich weiß, Mann, ich weiß. Das hat uns gerade noch gefehlt. Glaubst du wirklich? Klar. Warum nicht? Ich mein, da muss ich eh um, gell? Trotzdem gefällt mir das ganz und gar nicht. Wo ist das Kloster? Ist das dein Ernst? Das hätte ich dir vorher sagen können. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Zubens Palast. Nein. Am besten, du erledigst das selbst. Das hätte er doch besser wissen müssen. Innos-Schrein. Soll ich da fliegen? Richtig, aber trotzdem geht das so nicht weiter. Na gut, nehmen wir den da. Man hat da eindeutig zu viele Aufgaben, gell? Da kennt man sich manchmal nicht so wirklich aus. Zeig mir deine Ware. Ich brauch eigentlich grad Heiltränke, gell? Her damit. Un vielleicht Zauber oder so was. Net, gell? Paladin-Rüstung. Tja, da haben wir ein mächtiges Problem. Was hab mi für eine? Ja, die hab ich schon. Und es kommt noch schlimmer. Ich brauch ja grad noch diese Erzrüstung, gell? Oder was der da hat. Hier ist der Stein. Ja, endlich! Wie lange habe ich auf diesen Moment gewartet? Jetzt wird alles gut. Hier, dieses alte Buch habe ich in der Bibliothek gefunden. Ich hoffe, es hilft dir weiter. Aidans Buch. Ja gut, den Druidenstein brauch ich eh net, gell? Aidans Buch. Wo kann ich da reinschauen? Ein Tagebuch. Kochen kann ich gar nix. Na gut. Braucht eh keiner. Aidans Buch. Ja, wo is das? Da drin. Altes Wissen, plus 12. Her damit. Jetzt hab ich 93, gell? Jetzt tät ich mal sagen, jetzt hol ich mir den Segen von Innos. Was war denn da hinten? Ach so. Das war die Bibliothek. Ja, pass auf. Da fliegen wir. Moment. Das war das. Ein Held fliegt, gell? Der geht nicht zu Fuß. Da ist noch dieser Kelch, gell? Den kann ich nicht mitnehmen. Na gut. Ja, sag mal, was muss ich machen? Da her. Den Schrein aktivieren. Innos, ich will für dich kämpfen. Erfahre meinen göttlichen Willen. Es ist an der Zeit, das Chaos zu beenden und die Welt neu zu ordnen. Ich bin das Feuer des Lebens. Das Volk von Myrtana dürstet nach Freiheit. Du wirst sie ihnen bringen. Beende die Herrschaft der Orks und befreie das Land von der Unterdrückung. Der Diener Beliars ist gefallen. Zuben ist tot. Ohne ihn wird die Herrschaft der Assassinen bald vorbei sein. Wähle nun selbst, welche Macht du besitzen willst. Oh Gott, die Qual der Wahl. Was hab ich gekriegt? Ein Flammenschwert. Wissen, Geschicklichkeit oder Stärke? Ich tät mal sagen, im Kampf gegen die Orks ist Stärke besser, oder? Nehmen wir das da. Jetzt hab ich Stärke 299. Ja gut. Damit bin ich zufrieden. Schauen wir mal. Ja, fast wie zu Silvester schon. Geil. Hamilton. Ah, das interessiert ihn gar nicht. Na gut. Hier steht nichts Neues. Nichts Neues. Jetzt hab ich. Wann is gescheiter, gell? Und zwar, was ist da gescheitert? Irgendwas mit Rhobar, gell? Wo war das? Ja gut, scheiß drauf. Befreie Myrtana. Wie mach ich das? Myrtana ist ja das da drin, gell? Normalerweise. Das heißt, der is befreit, gell? Wir haben ja grad noch Faring, oder? Die Burg von Faring befindet sich noch in den Händen der Orks. Das heißt, da fliegen wir um. Aber jetzt mal speichern. Es könnte nämlich sein, dass die sauer sind. Auf nach Faring.